Herzlich willkommen zu einem weiteren neuen Video auf dem Ride YouTube-Kanal. Und das ist jetzt der Nachtrag. Wie hört sich der SC Project Auspuff an der Suzuki an? Einmal hier ist das gute Stück. Ich hoffe, man kann es gut erkennen. Und jetzt gibt es einfach mal eine Hörprobe. Später kommen auch die Fahraufnahmen dazu. Aber wie hört sich es überhaupt an, wenn ihr damit irgendwo vorbeifahrt oder wenn ihr startet? Finden wir es raus? So, das erstmal dazu. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wie gesagt, die Fahraufnahmen direkt vom Auspuff, die wir aufgenommen haben oder die ich aufgenommen habe, sind auf jeden Fall noch im Anschluss. Und wie gesagt, vielleicht gefällt es dem einen oder anderen. Auf jeden Fall fand ich, lohnt sich, macht viel Spaß. Und ja, aber noch mal ganz kurz zum Abriss hier, zum Ende. Das ist ein Privatgrundstück, sprich privater Parkplatz. Und somit auch hier alles in Ordnung mit dem Fahren. Trotzdem Helm auf, immer Sicherheit geht vor. Ne? Also in diesem Sinne, bis zum nächsten Mal. Ciao.